Soll sich euer Herz nicht mehr zahre sein, geläubt in Gott, und geläubt auch in mir, in mein Fütter so seinen Pfarrern als Sachwöningen. Ob sie wollte so nicht gewähnen, wollte ich es euch gewähnt gesucht. Warum ich gehe umbreiten von euch an Ort? Und wenn ich gehe und umbreiten an Ort von euch, will ich wiederkommen, und ich nehme sie mehr, denn wie ich bin, soll ihr auch sein. Und wie in ich gehe, weiß ihr, in ihr kennt den Weg. Sogt sie ihm, Toma, Har, mir weiß ihr nicht wie in die Geist. Wie er soll, soll mir wissen den Weg. Sogt sie ihm, Jeshua, ich bin der Weg in der Emmes, in das Leben. Keiner gibt nichts zu dem Fütter, zeiht ihn durch mir. Ob ihr wollt mich gekänt, wollt ihr euch gekänt, mein Fütter? Von jetzt, und, kennt ihr ihm, ihn hat ihm gesehen. Sogt sie ihm, Philippus, was in dem Fütter? Haar, was in dem Fütter? Und es wird sein, was in dem Fütter? Sogt sie ihm, Jeshua, als er lange Zeit, bin ich gewähnt mit euch? Und die Philippus, und die Philippus, kennt sie mich nicht? Der, wo sie mich gesehen, hat gesehen den Fütter. Wer soll, was in dem Fütter? Sie glaubt sie nicht, dass ich bin in dem Fütter? In dem Fütter ist er mir. Und wer, der, wo sie sich sogar, red ich nicht von mir allein, nur dem Fütter, wo sie wohnt in mir, die seine Masse. Glaub mir, als ich bin in dem Fütter, in dem Fütter ist er mir. und nicht so gläubt mir, zu lieben die Massem rein. Beämmet, beämmet sich sogar eich, der was gläubt mir, wird euch, die Massem, wo sich die, in größere Massem, wie die, als ich es werde, die Massem, macht man sich gar nicht zu dem Futter. Ich muss ihr beten, in meinen Namen, das will ich die, denn die Futter soll geächtbeerd werden, in dem Zin. Ob ihr wird mich etwas beten, in meinen Namen, will ich es 10. Ob ihr habt mich lieb, wird ihr opehitten, in meinen Mitzwes.